feeling so small. Watch the clock ticking off the wall. Hallo ihr Lieben und herzlich willkommen zu einem neuen Video von mir. Und zwar gibt es heute ein Unboxing, denn vor ein paar Stunden, ungefähr 4, kam meine Brand New Box. Die packen wir jetzt gemeinsam aus. Ich habe bis jetzt nur hier unten aufgemacht, also ich habe noch nicht reingeguckt, gar nichts. Ich weiß also nicht, welche Produkte sich hier drin befinden. Ich bin gespannt, ganz doll. Das ist meine erste Brand New Box seit November letzten Jahres. Oh, als erstes springt mich hier Stroh an. So. Dann habe ich hier das News Magazin, aber gar kein Produktzettel mit dabei, oder gibt es den nicht mehr? Komisch. Dann habe ich hier Moroccan Harissa Soße, pikant, aromatisch. Die muss neu sein. Perfekt zu Lammfleisch. Und sie ist mild und von Knorr. Von Knorr und mild. Kann man bestimmt super als Dip nehmen. Dann habe ich hier eine kleine Tafel von Loka Napolitaner. Von Köln sind hier Müsli-Riegel drin. Und zwar, glaube 4 Stück, ja genau. 4 Stück Hafer-Schoko mit Hafer-Vollkornflocken, feiner Schokolade und leckeren Haferflakes. Klingt ganz interessant. Die Müsli-Riegel sind übrigens ohne Aromen, ohne Palmöl und ohne Soja. Oh nein! Gut. Dann habe ich hier ein Veltins Plus Grapefruit mit extra Schuss Zitrone. Das sollte ich gestern meiner Schwester kaufen, weil die bei mir waren. Also meine Mutti, meine Oma und meine Schwester waren gestern Abend bei mir. Und da sollte ich meiner Schwester genau dieses Bier kaufen bei Netto. Das gab es aber leider nicht mehr. Und jetzt habe ich das in meiner Box. Das ist irgendwie voll lustig. Dann habe ich hier einen Weißwein, einen Roséwein, Rosé de France, trocken von Blanchette. Ja, super, ich trinke gerne Wein. Das war die erste Etage. Kommen wir zur zweiten. Oh mein Gott. Also Leute, ich muss sagen, die Box gefällt mir richtig, richtig gut. Richtig genial. Und zwar habe ich hier Kaubonbons von Chupa Chups mit 30% weniger Zucker, glutenfrei. Und zwar ist da die Geschmacksrichtung Orange, Zitrone und Erdbeere drin. Ich mache einfach mal auf, weil ich neugierig bin, ob die einzeln verpackt sind oder nicht. Ja, die sind einzeln verpackt. Guckt. Einzeln verpackt. Das ist super. Dann habe ich hier von Emojkal, Kinder Emojkal Honig. Da klebt noch was drauf. Honigdrops, genau. Honig Maracuja. Und hier klingt ganz gut. Mit 5 Vitaminen.
dann habe ich hier Leibniz-Kekse mit feurigem Red-Salsa-Geschmack. Klingt ein bisschen komisch, muss ich mal probieren jetzt. Gleich direkt so. Aber man sollte vielleicht hier hinten aufmachen. Leute, ich habe Angst. Mit Keksen verbindet man ja eigentlich was Süßes und nicht irgendwie was Scharfes oder so. Oh, aber gut riechen sie. Voll lecker. Und oh, überhaupt nicht scharf. Mega geil. Dann habe ich hier eine Limited Edition von Mentos. Neue Leute kennenlernen. Sieht so aus. Und da hat man hier so Sprüche drauf. Das ist ja cool. Und dann habe ich noch 3 Getränkesachen. Einmal von Valensina Vitaminfrühstück. Roter Multivitamin, 100% Frucht. Der ist auch neu. Voll schade, dass ich gar nicht diese Produktkarte hier drin habe. Dann habe ich von Vöslauer Zitrone prickelnd. Ist auch neu. Auch mal kosten. Schmeckt gut. Echt geil. Und als letztes habe ich hier noch einen Wachtrink, einfach Apfel. Ach, das ist ein Energy Drink. Das ist ja cool. Habe ich noch nie gesehen. Wo soll es denn die geben? Muss ich doch gleich mal im Internet gucken, sonst steht das immer drauf. Hergestellt für. Schade. Also da freue ich mich besonders drauf. Und das war's auch schon. Ich gucke jetzt noch mal hier in das Buch. Weil sonst hat man immer so eine schöne Karte drinne gehabt. Gibt's gar nicht mehr anscheinend. Ist ja doof. Ach doch, das ist jetzt alles hier drinne, oder wie? Ich wünsche euch noch einen wunderschönen Tag. Je nachdem, wann ihr das Video guckt. Guten Morgen, guten Abend, guten Mittag. Ich werde jetzt noch meinen Keks essen und werde dann gleich dieses Video hier für euch schneiden und hochladen. Genau. Also, bis bald. Ciao.